Ich habe den perfekten Fall gefunden, wo ich euch zeigen kann, wie wir von Regierung, Politikern und den Medien manipuliert werden. Das hier ist ein sehr spannendes Video. Darum unbedingt dranbleiben bis zum Schluss. Ciao zusammen von unten hier. Herzlich willkommen aus dem wunderschönen Kalifornien. Super Tag wieder, wobei am Nachmittag hat er wieder Starkwind gemeldet. Darum habe ich gedacht, ich muss das Video heute Morgen machen. Legen wir los. Oh, das ist jetzt mal heiß. Beim Aufstellen habe ich noch einen Finger gefroren. Am Schluss des Videos zeige ich euch, was die allermeisten nicht gecheckt haben. Aber zuerst schauen wir zusammen an, was ist denn überhaupt passiert. In einer Chatgruppe auf Signal haben Trumps Minister und Sicherheitschefs miteinander über einen Militärangriff im Jemen getextet. Was jetzt nicht ganz so ideal ist gelaufen. Sie haben durch einen Fauxpas auch einen Journalist in diese Chatgruppe aufgenommen. Der Jeffrey Goldberg, der keine Sicherheitsfreigaben hat so direkten Einblick in die geheimen Kriegspläne bekommen. Hey, übrigens, Entschuldigung, wenn ich mich da ein bisschen anblinzle, aber ich habe die Sonne gerade im Gring. Item. Nach dem Militärschlag hat er jetzt einen Artikel im Magazin The Atlantic herausgebracht mit dem Titel «Die Trump-Administration hat mir aus Versehen ihren Kriegsplan geschickt». Darin macht er schwere Sicherheitsbedenken gegenüber Trumps Team geltend. Die Schlamperei hätte für die involvierten US-Truppen gefährlich werden können, vor allem wenn diese Pläne in falsche Hände gekommen. Und das hat jetzt so ziemlich grosse Wellen geschlagen hier in den USA. Was haben sie eigentlich im Chat besprochen? Schauen wir uns die wichtigsten Stellen kurz an. Die Chatgruppe hat Mike Waltz erstellt, Trumps nationaler Sicherheitsberater. Auch dabei war der Pete Hegseth, Verteidigungsminister, dann der J.D. Vance, der US-Vizepräsident, John Radcliffe, der CIA-Direktor, vermutlich der Marco Rubio, Außenminister und weitere hohe Tiere. Insgesamt 18 Personen. Spannend ist, dass das Konto, das mit J.D. Vance angeschrieben ist, eigentlich Zweifel hatte am Angriff. Er hat geschrieben: Team, ich bin den ganzen Tag in Michigan auf einer Wirtschaftsveranstaltung. Aber ich glaube, wir machen einen Fehler. Nur 3% des US-Handels laufen durch den Suezkanal, gegenüber 40% vom europäischen Handel. Es besteht die reale Gefahr, dass die Öffentlichkeit nicht versteht, warum der Angriff notwendig ist. Er gibt zu, dass es nicht wirklich um US-Interessen geht. Es ist jetzt ein bisschen blöd, dass man gleich wieder den Europäern helfen, weil ja jetzt von US-Seite gerne kommuniziert wird, Europa müsse lernen, auf sich selber aufzupassen. Der Account Pete Hegseth antwortet: VP, also Vizepräsident, die Botschaft wird schwer zu verkaufen sein. Niemand kennt die Houthis, deshalb sollten wir uns auf 2 Punkte fokussieren. Erstens, Biden hat versagt und zweitens, Iran steckt dahinter. Der Verteidigungsminister gibt also auch zu, dass es nicht einfach wird sein, der Bevölkerung zu erklären, warum man jetzt die Houthis bombardiert. Weil während dem Wahlkampf hat der Trump ja gerne gesagt, dass es unter ihm keine neuen Kriege wird geben. Hegseth, der Verteidigungsminister, schlägt darum vor, dass man Propaganda einsetzt. Kurz zu unserer Erinnerung, was ist eigentlich Propaganda? Propaganda ist die Manipulation von Menschen. Und zwar durch Verbreitung von einer vorbestimmten Botschaft durch die Medien, um eine Zustimmung bei einer Mehrheit der Bevölkerung zu erzeugen. Am nächsten Tag postet der Hegseth-Account sensible Details über den bevorstehenden Angriff auf Jemen. Wie wir sehen, finden wir Angaben von Zielen, eingesetzten Waffentypen und Angriffssequenzen. Oh, jetzt muss ich noch das andere Jäckchen auch noch abziehen. Es wird wirklich gern wärmer. Ja, ist ja gut so. Frühling kommt. Oh, die Frisur geht mir auch unter der Kappe raus. Das ist etwa das, was wir aus diesem Zeitungsartikel herausnehmen können. Damit haben wir den Vorfall neutral dargestellt. Zwar ein bisschen verkürzt, aber wir wissen jetzt, was passiert ist. Auf Berndeutsch gesagt, haben die einfach einen riesen Bock geschossen. Erstens, dass sie nicht eine offizielle Regierungs-App gebraucht haben. Und zweitens, dass sie dann den Journalist in die Gruppe eingeladen haben. Ehrensache wäre jetzt, das so zuzugeben und die Konsequenzen zu ziehen. Was das für Konsequenzen könnten sein, da komme ich noch gerade darauf zurück. Vorher wollen wir aber noch zusammen anschauen, wie die offiziellen Reaktionen tatsächlich waren.
Und da wird es eher spannend, weil man super aufzeigen kann, wie sie uns jetzt manipulieren wollen. Die Strategie, die die Trump-Seite wählt, ist wie aus dem Propagandalehrbuch von Edward Bernays. Man sagt dort Ad hominem-Taktik. Ad hominem kommt aus dem Latinischen und bedeutet wörtlich gegen den Menschen. Diese Taktik heisst so, weil sich der Gegenangriff nicht auf den Inhalt bezieht. Weil das ist natürlich schwierig, weil der Vorwurf stimmt halt einfach. Sondern auf die Person, die das Argument vorbringt. Bei einem von seinen Presseterminen wird der Trump zum ersten Mal gefragt zum geleakten Chat. Ich bin kein großer Fan des Atlantic, ein Magazin, das bald Konkurs geht. Ich glaube nicht, dass es eine wichtige Zeitschrift ist. Und obschon ich ihm das abnehme, dass er zu diesem Zeitpunkt vom Leak noch nichts gewusst hat, reagiert er instinktiv. Er attackiert den Messenger, die Person oder hier in unserem Beispiel eben das Magazin. Als sie die Gelegenheit hatten, die Kommunikation miteinander abzusprechen, haben wir dann diese Ad hominem-Taktik in Perfektion ausgeführt können bestaunen. Zuerst vom Verteidigungsminister. Sie sprechen von einem betrügerischen und hochgradig diskreditierten sogenannten Journalisten, der es sich zur Aufgabe gemacht hat, immer wieder Falschmeldungen zu lancieren. Dazu gehören, ich weiß nicht, die Falschmeldungen über Russland oder die Falschmeldungen über die Idioten und die Verlierer. Das ist der Typ, der mit Müll hausieren geht. Das ist es, was er macht. Von Trumps Pressesekretärin. Es gibt wohl niemanden in den Medien, der Falschmeldungen lieber produziert und verbreitet als Jeffrey Goldberg. Goldberg ist ein Trump-Hasser. Es ist derselbe Jeffrey Goldberg, der uns mit seinen Lügen über Massenvernichtungswaffen in den Irakkrieg gelockt hat, der Billionen von Dollar und Tausende von amerikanischen Soldaten auf dem Gewissen hat. Es gibt noch mehr, aber wir haben nicht den ganzen Tag Zeit und wir können jetzt diesen Signalhoax zu dieser sehr langen Liste hinzufügen. Und dann noch vom Hauptschuldigen selber, Mike Waltz, Trumps Sicherheitsberater. Aber wie ist ein Trump-hassender Redakteur des Atlantic in Ihren Signalchat gelandet? Das kann ich Ihnen zu 100% sagen. Ich kenne den Kerl nicht. Ich kenne ihn durch seinen schrecklichen Ruf. Und er ist wirklich der unterste Abschaum der Journalisten. Ich kenne ihn insofern, als er den Präsidenten hasst. Aber ich schreibe ihm keine SMS. Er war nicht in meinem Handy und wir werden herausfinden, wie das passiert ist. Trump-Gegner probieren logischerweise, den maximalen politischen Profit aus diesem Skandal herauszuholen. Sie wählen eine Taktik, die man ganz einfach mit Auffludern von einem Fehler beschreiben könnte. Ich sage dieser Taktik Drama blasen. Der Vorfall wird jetzt als Beweis für die Inkompetenz und als gefährlichen Sicherheitsbruch dargestellt. Die Gegner argumentieren, dass die Trump-Administration die nationale Sicherheit und das Leben von Soldaten leichtfertig auf das Spiel gesetzt hat und fordern den Rücktritt von Mike Waltz und Peter Hegseth. Der Nationale Sicherheitsrat untersucht diese versehentliche undichte Stelle und ich beziehe mich wieder auf Minister Hegseth, der die Klassifizierung hat. Wenn er die Würde hätte, die er haben sollte, dann sollte er zurücktreten, denn ich glaube, dass er auf der Grundlage dessen, was ich für ein großes und illegales Leck halte, wahrscheinlich aus seinem Amt entfernt wird. Dass die Anti-Trump-Seite das Ganze ein bisschen übertreibt und wie man diese Dramablase gekonnt auflöst, zeigt die Befragung vom Kongressabgeordneten Stube, der hier die oberste Geheimdienstchefin Tulsi Gabbard befragt. Direktorin Gabbard, wurden im Signalchat Quellen genannt? Nein, Herr Abgeordneter. Wurden im Chat irgendwelche Methoden beschrieben? Nein. Wurden Adressen genannt? Nein. Aufgrund der Tatsache, dass im Chat keine Quellen, Methoden oder Orte genannt wurden, das macht die Diskussion nicht geheimpflichtig. Ist das richtig? Das muss der Verteidigungsminister entscheiden. Die Demokraten behaupten, dass der Inhalt des Chats geheim war und dass Minister Hegseth einen Kriegsplan in die Welt hinaus posaunt hat. Das ist eindeutig nicht der Fall. Wurden in dem Chat Namen genannt? Nein. Irgendwelche Ziele? Nein. Irgendwelche Orte? Nein. Wurde eine Einheit oder ihr Standort erwähnt? Nein, wurde es nicht. Wurden im Signalchat Routen beschrieben? Nein. Würde ein Einsatzplan solche Informationen enthalten? Jeder Einsatzplan, den ich gesehen habe, enthielt diese Informationen. Und wie gegen Schluss meine Meinung. Warum brauchen die überhaupt diese Signal-App? Die haben doch extrem teure, hochentwickelte, von der Regierung zugelassene Netzwerke.
Liegt es vielleicht daran, dass das Signal Nachrichten nach einer gewissen Zeit löscht und darum keine Beweise zurücklässt? Anders als die offiziellen Tools, wo dann alles gespeichert ist. Ein Schelm, wer Böses dabei denkt. Dass die Gegenseite versucht, mit allen Mitteln dem Trump einen Knebel zwischen die Speichen zu stecken, ist etwa logisch. Da fließen Milliarden von Geldern nicht mehr, die ein paar sehr reich gemacht haben. Hunderte von NGOs bekommen keine Steuergelder mehr, Austritt aus der WHO, Zahlungen an das WEF haben sie gestoppt, etc. etc. Kein Wunder, dass man das rückgängig machen will. Betreffend Konsequenzen. Der Mike Waltz, der oberste Sicherheitsberater der USA, hat die Gruppe erstellt. Er müsste eigentlich Konsequenzen tragen. Fakt ist, es ist illegal, jemand, der die nötigen Sicherheitsfreigaben nicht hat, mit geheimen Informationen zu versorgen. Früher hätte das auch zum Rücktritt geführt. Aber heutzutage übernehmen Politiker keine Verantwortung mehr für Fehler. Grobe Verwarnung wäre auch das Mindeste, was man erwarten darf. Aber bis jetzt ist noch nichts Sättiges gekommen. Kurz vor Drehbeginn dieser Reportage hier bin ich noch über 2 weitere Erklärungen gestogelt, wie der Journalist hier in die Gruppe kommen konnte. Erstens, ein Teil von der CIA, der mit dem Frühlingsputz vom Trump-Team nicht einverstanden ist, hat den Journalist eingeschleust. Das Ziel, die Popularität des Präsidenten zu schädigen. Hier erklärt der TV-Moderator Tucker Carlson, wie sein Signal-Account vom Geheimdienst gehackt wurde. Und dann war ich am Montag auf Sendung und ich erzählte, was passiert war. Und dann haben sie im Kongress die NSA befragt. Und die NSA hat gesagt, ja, wir haben auf den Account zugegriffen, aber aus gutem Grund. Wäre es also technisch möglich, jemanden ferngesteuert in eine Signalgruppe reinzutun? Keine Ahnung. Diese Einschätzung überlasse ich den Geheimdienstexperten, die hier zuschauen. Zweitens, der Mike Waltz sei ein Doppelgänger. Er hat sich in Trumps inneren Kreise hineingeschlichen, sei aber eigentlich ein Anti-Trumper. He worked for George W. Bush and Dick Cheney. Er hat für George W. Bush und Dick Cheney gearbeitet. Ich sage nur, dass es nicht falsch ist, solchen Leuten zu misstrauen. Das sind die Leute, die Donald Trump die ganze Zeit untergraben haben. Und anzunehmen, dass Dick Cheneys Berater für Terrorismusbekämpfung Donald Trump gegenüber loyal sein wird, ist vielleicht eine unrealistische Erwartung. Vielleicht ist es vernünftiger zu vermuten, dass dieser Mann Donald Trump gegenüber möglicherweise nicht loyal ist. It's perhaps reasonable to speculate that maybe that guy wouldn't be loyal to Donald Trump. Die beiden Infos einfach der Vollständigkeit halber, gell? Ich zweifle stark, dass wir je in dieser Richtung mehr werden hören, aber wir legen es einfach mal zu unseren Akten. Voilà, dann sind wir ja jetzt fertig für heute, oder? Was meint ihr? Nein. Für alle, die bis hierher sind dran geblieben, das Beste kommt jetzt noch zum Schluss. Habt ihr so gemerkt? Sowohl die Pro-Trump wie auch die Anti-Trump-Seite haben bewusst von der eigentlichen Story abgelenkt. Wieso? Weil Fraktionen von beiden Lagern die gleichen übergeordneten Ziele verfolgen. Genau wegen dem habe ich das Beispiel herausgesucht. Es zeigt perfekt, wie sie uns manipulieren. Während die Parteisoldaten und wir uns zanken, ob der Leak jetzt weitreichende Folgen muss haben oder nicht, prosten sich die überparteilichen Eliten mit dem Champagnerglas zu. Ihren eigentlichen Schachzug haben sie nämlich erfolgreich gespielt. Als Doc-Filmer frage ich mich gerne, was ist denn die eigentliche Story? Als Beispiel nehmen wir den Film Robin Hood. Oberflächlich gesehen geht es in diesem Film um Mann in Strumpfhosen, Pfeilbogenschiessen und eine grosse Liebe. Aber die eigentliche Geschichte ist, dass sich ein Unterdrückter, ein Rebell, auflehnt gegen ein korruptes Imperium. Bei diesem Chat-Leak ist der Leak nicht das Entscheidende. Die eigentliche Story ist, warum bombardieren die USA eines der ärmsten Länder auf der Welt. Tausende Kilometer weg von Amerika. Hier ein kurzer Überblick, für das wir die Zusammenhänge ein bisschen besser verstehen. Die Houthis sind eine muslimische Rebellengruppe, die Teile von Jemen kontrollieren, darunter auch die Hauptstadt Sanaa. Sie sehen sich als Teil eines Widerstands gegen Israel und unterstützen auch die Hamas in Gaza. Und sie werden auch vom Iran unterstützt. Die Houthis greifen Schiffe im Roten Meer an, vor allem Senegal aus westlichen Ländern, um Druck auf Israel und ihre Verbündeten auszuüben.
Der Grund, die werden für den Krieg in Palästina verantwortlich gemacht. Warum also greifen jetzt die USA die Houthis an? Auch wenn die Amis kaum betroffen sind. Man könnte jetzt orakeln zum Schutz vom Welthandel oder um den Druck auf den Iran zu erhöhen oder um politische Stärke zu zeigen. Aber es könnte ein bisschen mehr dahinter stecken. Wer zieht die Fäden im Hintergrund? Wer profitiert jetzt davon, wenn die USA Tausende von Kilometern entfernt Bomben abwerfen? Cui bono? Das ist die Frage, die offen bleibt. Ich selber habe eine Vermutung, mehr ist es nicht. Und die behalte ich auch für mich, weil ich habe das Gefühl, da würden wir das abgesteckte Spielfeld, das uns da YouTube zur Verfügung stellt, wahrscheinlich verlassen. Et voilà, jetzt sind wir aber tatsächlich am Schluss angekommen für heute. Was ich hier noch sagen will, ist, ich bin extrem beeindruckt von euch. Die überwältigende Mehrheit hier bei mir auf diesem Kanal kann sehr gut umgehen mit meinen nicht immer mehrheitskonformen Schlussfolgerungen. Der Zuspruch ist also eindrücklich und das freut mich natürlich sehr. Darum auch immer liebe Grüße zurück, überall dorthin, von wo wir eure Grüße vom letzten Mal erreicht haben. Nach Aargau, Eschi bei Spiez, Basel, Bassersdorf, Bern, Biel, Bodensee, Bündnerland, Büren, Davos, Einsingen, Emmenbrück. Merci fürs Hineinschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.